Moin Leute, willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Bei diesem wunderschönen sonntagigen Wetter. Ist ziemlich kalt draußen. Ich glaube jetzt ist minus 4 Grad, Gefühl vielleicht ein bisschen mehr. Und heute bin ich ein bisschen draußen mit dem Bike. Oh. Und wollte ich eine vielleicht ein bisschen chaotische Video machen. Weil ich habe geplant, ein bisschen das Bike zu ändern. Wie gesagt, wie immer möchte ich ein bisschen ändern, ein bisschen Custom machen. Da wird, wenn ich schaffe, diese Woche die Farbe geändert. Diese oder nächste Woche bin ich mir nicht sicher. Das mache ich wahrscheinlich ein paar Tage oder 1-2 Wochen. Aber für euch ist das nicht. Ihr seht das alles in einem Video. Die Felgen muss ich ändern, auch die Farbe. Also noch dazu warte ich nächste Woche, vielleicht morgen oder Dienstag kommt neue geile Vorbau. Das zeige ich auch. Mit dem Lenker bin ich nicht sicher, ob ich wechsle. Der ist momentan 35 mm Raceface. Ich glaube, das ist 30 Reis oder sowas. Vielleicht lasse ich dran oder bestelle ich später eine andere. Und genau in diesem Video ist geplant, ein paar Sachen zu ändern. Ansonsten heute fühle ich mich voll geil bei dem Wetter. Blauer Himmel, die Sonne scheint, ist ziemlich kalt. Leider fahren wir nicht mit dem Kumpels, weil einfach die Strecken sind so rutschig und so weiter. Das ist jetzt keine Aussage, aber ist keine Zeit heute auch. Ich bin auch in meine kleine Bikepark hier, aber wie gesagt nur so bewegen. Ansonsten fahre ich jeden Tag, absolut jeden Tag von Montag bis Freitag zu der Arbeit, 20 Kilometer hin und her. Würde ich sagen bis gleich. Also ihr seht das sofort. Für mich wird das nächste Tag oder nächste Tage, wenn die Sachen kommen und wenn ich die andere Teile schon im Hand habe, und dann sehen wir das. So Leute, wir sind nächsten Tag und wie gesagt, wir machen weiter, beziehungsweise heute machen wir die Räder erstmal ab, dann machen wir neue Farbe, Maske ist dabei und viel Spaß. Gesagt, so Richtung Kassette nach da. Und zweite ist auch ab. So, Rotation nach vorne von Diskseite. Waren schon vorher etwas gemacht und die sind nicht mehr neu, auch mit Kratzer. Die Speiche machen wir später clean. So Leute, jetzt machen wir Klarlack. Zwei Stunden bestimmt, mindestens. So Leute, einige Zeit gewartet. Das ist das Ergebnis. Und jetzt bauen wir die Felgen wieder ein.
So Leute, die Felgen sind ready. Sieht so aus. Hinten für heute fertig. Wir sehen uns. Nächster Tag für mich, für euch gleich. 2 ist nicht mehr so kalt. Und jetzt fahren wir zum Geschäft Farbe zu holen. Jo, dann sehen wir, was haben die Interessantes für meine geplante Farbe. Das Wetter und ist schon ein großes Haus überall. Genau da möchte ich haben. Jo Leute, Tag Nummer 3. Wie gesagt, wir machen weiter hier. Alles schon vorbereitet. Alle wichtigen Sachen abgeklebt. Ich weiß, ein bisschen unprofessionell, aber alles wird gut. Hier habe ich das Black Matte montan und geplant ist danach dieser Marble Effekt White, also weiß. Dann würde ich sagen, Start. Das sieht so aus. Clean bis jetzt, dann machen wir anders. Die schwarze Farbe ist schon trocken. Jetzt testen wir diesen Marble-Effekt. Spannend. Alter. Boah. Sieht so aus. Wie Spinnennetz. Geil. Dem andere Seite. So Leute, wir fahren jetzt, ist schon spät, schon dunkel. Wir fahren jetzt meine Teile abzuholen. Die sind heute gekommen. Ich muss hier von einem Spot holen und dann zeige ich euch nächsten Tag. Ja, ob das viel Unterschied ist, 35, genau, ist ein bisschen der schwarze höher als den. Wahrscheinlich brauche ich eine kleine Spacer noch hier. Die habe ich dabei. Welche? Einmal den für oben. Dann machen wir zack zack.
Linke Seite. So geht los. Lenker bleibt erstmal so. Die Schraube müssen wir abnehmen. Die ist ein bisschen fest. Hier die Mitte. Jo, das kommt hier. Ein bisschen fest. Hier auch. Und dann schon korrigieren die Mitte. So. Nummer 4. Bisschen fest, bisschen fest, bisschen fest. Dann gucke ich. So war meine Bremse vorher. Mache ich schon fest. Genau. Ist er drauf. Das hier. Nicht so fest wie immer. Und keine Spül. Genau, das stört mir vorne. Dann machen wir so. So ist gerade. Das war's. Moin Leute, willkommen zum letzten Tag von eigentlich das fertige Custom Bike. Das Bike sieht so aus. Neuer Vorbau ist auch dran. 35er Chrom, geile Farbe. Der Rest ist auch custom gemacht. Natürlich, es gibt ein bisschen Details, wo muss ich verbessern, aber allgemein ist so geworden, wie ich wollte. Und selbstverständlich für mich die originale runtere Farbe, die rote Farbe, habe ich nicht abgeschliffen. Das heißt, die aktuelle Farbe kann ich immer wegmachen, falls ich möchte irgendwann und so weiter. Das finde ich immer ein Vorteil. So Leute, das war mit dem Video. Vielen Dank für Zuschauen. Jetzt genießen wir noch den schönen sonnigen Tag und ja, wir sehen uns auf dem nächsten Video. Und aber nicht vergessen, bitte